Das RTL-Dschungelcamp 2023 hat mit seinem Finale einen würdigen Abschluss gefunden. Denn die deutsche Visagistin Jamila Rowe wurde zur Dschungelkönigin gekrönt. In so einem Moment können auch mal die Emotionen überkochen. So auch beim Dschungel-Urgestein Sonja Zietlow, die bei dem Gedanken an ihren verstorbenen Moderatorenkollegen Dirk Bach weinen musste. In diesem Jahr stand zum ersten Mal Jan Köppen an ihrer Seite, nachdem ihr letzter Co-Moderator Daniel Hartwig sich von dem Erfolgsformat verabschiedet hat. Die gemeinsame Zusammenarbeit mit Köppen hat ihr laut t-online.de scheinbar gut gefallen, Zitat. Ein ganz besonderer Dank geht an Jan, der uns wirklich eine wunderbare Staffel beschert hat. Jetzt werde ich schon wieder emotional, Zitat Ende, gestand Sonja Zietlow und musste sich eine Träne wegwischen. Aber auch schon zuvor hatte die Moderatorin die Tränen nicht zurückhalten können. Und zwar wegen der neuen Dschungelkönigin. Im Laufe der Sendung war klar geworden, dass Sonja Zietlow ein Fan von Jamila Rowe ist. Dass diese nun sogar die Staffel gewonnen hat, überwältigte auch die Moderatorin, Zitat. Die Tränen, die sie sehen, sind nicht wegen des Geruchs, das sind tatsächlich Tränen der Rührung, Zitat Ende, sagte sie bei der Krönung.